Duisburg ist meine Stadt und hier hab ich es zum Rapper geschafft. Kaum zu glauben, ich hab zu vieles gesehen. Ich möchte jetzt der Welt alles da draußen erzählen. Ich möchte, dass ihr versteht von meiner Geschichte, wovon ich von Francesco berichte. Glaubt es mir, ich hab so vieles durchgemacht. Ich hab hier mein Leben auch schon vollbracht. Aber glaubt es mir, ich kam hier niemals klar. Guck mich an, immer noch kein Movie-Star. Immer noch ganz allein, Name Francesco. Immer noch im Duisburger Ghetto. Und es ist meine Welt. Und ich weiß ganz genau, dass euch meine Texte auch gefällt. Ich erzähle euch, wie es geht. Vielleicht bekomme ich eines Tages den Viva-Komet. Bin ich geboren. Ich hab gedacht, als kleines Kind hätte ich mein Leben verloren. Vom Mörs ging es dann nach Schepaskamp. Und damals war ich noch als Kind noch nicht so bekannt. Plötzlich in der Schule fing ich an zu rappen. Und ich wusste ganz genau, vom Rap bin ich auch besessen. Und auf einmal ging es von Maidisch nach Marxloh. Plötzlich hieß es Drogen, Ghetto Hardcore. Ich konnte es kaum glauben, was da los war. Ich hab mich niemals da wohl gefühlt, nichts war da wunderbar. Und dann gingen wir wieder hinaus. Und glaubt es mir, da hab ich noch nicht mal ein Album verkauft. Ich wollte schon immer Rapper werden. Wie gesagt, Deutschland, Francesco wird ja als Rapper sterben. Das ist mein Text für euch. Und guckt mich an, hier kommt der Cesco schon wieder auf Deutsch. Where we down.